Willkommen zu Reinvented, dem Business-Podcast von Share IDS. Wir sprechen über Cloud, Prozesse und digitale Transformation. Praxisnah, verständlich und immer mit Blick auf das, was Ihrem Unternehmen echten Mehrwert bietet. Ich bin Susan Sari und sage Hallo zu dieser Folge. Heute schauen wir in eine Branche, die ja auch im Hintergrund arbeitet und trotzdem entscheidend ist für globale Lieferketten, technologische Innovation und auch die Energiewende, die Edelmetallbranche, also Gold, Silber, Platin, aber auch Metalle wie Kobalt oder Wolfram, Rohstoffe, die unverzichtbar sind für diese Welt, etwa für Hightech aber auch oder nachhaltige Technologien. Und gleichzeitig wächst der Druck, denn die Preise schwanken, die Risiken nehmen zu und die Transparenz wird immer wichtiger. Also die Herkunft, die Verarbeitung und die Prozesse. Alles soll nachvollziehbar sein. Wie kann das gelingen? Und welche Rolle spielen dabei Edelmetall-Controlling und die Verfolgung von Materialströmen? Darüber möchte ich heute sprechen mit Werner Kainz. Er ist Industriekaufmann, Bilanzbuchhalter, bringt jahrzehntelange Erfahrung im Edelmetall-Controlling mit, unter anderem in leitender Funktion bei einem großen internationalen Konzern. Dort war er weltweit verantwortlich, unter anderem für das Risikocontrolling im Edelmetallhandel mit einem Volumen, um die Zahl mal zu nennen, von über 10 Milliarden Euro. Ich freue mich, mit Ihnen in dieses Thema einzusteigen. Ich grüße Sie, Herr Kainz. Hallo. Guten Tag, grüße Sie, Frau Saro. Ich würde vielleicht erstmal gerne so ein bisschen eine Begriffsklärung machen. Und davor würde ich aber gerne so ein bisschen persönlich mit Ihnen einsteigen. Deswegen wäre meine erste Frage, was hat Sie denn ursprünglich in die Edelmetallbranche geführt oder was hat Sie fasziniert an diesem Thema? Gut, das war eigentlich der Eintritt in die von Ihnen beschriebene Firma als Bilanzbuchhalter in der Abteilung Bilanzen und Steuern. Und damals war ich mit 24 Jahren der jüngste Mitarbeiter. Und wie das so ist, bekommt man dann, ja, mal was hingestellt zum Arbeiten. Und es waren dann sogenannte kleinen Firmen, die mit Edelmetall zu tun hatten, Edelmetall in den Bilanzen hatten. Und es ging also darum, dann zu bewerten und Steuererklärungen zu machen, Bilanzen zu machen und so weiter. Und ja, und das war der Anfang, mit Edelmetall in Berührung zu kommen. Und dann habe ich ein bisschen so hobbymäßig, äh, bin ich handwerklich und physikalisch sehr interessiert, was die Produkte damit angeht. Weil Edelmetall ist ja nicht nur Schmuck, sondern das findet sich ja in 1000 technischen Produkten wieder. Und das hat mich interessiert. Und ja, und von da an hat mich das nie mehr losgelassen. In meinem ganzen Werdegang habe ich dann Positionen eingenommen, die dann weitgehend immer noch mit dem Edelmetall zu tun hatten. Ja, Ist halt eben was sehr, und zum Schluss ist war es eben die Zuständigkeit fürs Edelmetall-Controlling weltweit, ja. Es ist halt eben was sehr, sehr Vielfältiges, Edelmetall. Und dann gibt's diese ganzen Begrifflichkeiten, die dann ganz schnell Ja, auftauchen. Ich würde gern erst mal Sie fragen, was genau versteht man denn unter Edelmetallverfolgung? es ist eigentlich eine Wortschöpfung. Erst was ist es oder um was handelt es sich, was ich betrachte? Das ist das Edelmetall. Da kann ich dann aufgliedern, welche sind es, über Platin, Gold, Silber, Iridium, Rhodium und so weiter. Dann habe ich die in Hand und was passiert mit denen? Und weil die besonders wertvoll sind, will ich also auch genau wissen, wo sind die, ja? Und zum Schluss muss ich ja wieder am Jahresende eine Inventur machen, muss bilanzieren, muss eine Bewertung hinterlegen, ob es betriebswirtschaftlich, handelsrechtlich oder eben dann für die Steuererklärung ist, ne? Und wenn man jetzt sagt, Edelverfolgungssystem, ist das ja, ist das ja dann etwas, was ein Unternehmen es vereinfacht, diese Edelmetallverfolgung zu machen? Ist das in meinem, in meinem Verständnis richtig? Wie kann man das Edelmetallverfolgungssystem dann nachvollziehen? Der System oder systemisch, den Begriff muss man halt dann verwenden, wenn man guckt, in welcher Form dann dieses Edelmetall vorhanden ist. Und zwar vorhandenes Edelmetall, was ich als mein Eigentum betrachte. Edelmetall, was ich gekauft habe, also sprich Eigentum. Wenn ich also etwas Geld bezahlt habe, meine Kasse wird weniger und auf der anderen Seite habe ich den Besitzanspruch von Gold oder Edelmetall, sage ich mal. Und dieses Metall finde ich naturgemäß irgendwo im Lager. Das ist einfach.
Ja. Beim Edelmetall ist es fast auch wie ein paar anderen Rohstoffen auch. Sie kaufen etwas, haben es aber noch nicht, weil es erst verschifft werden muss oder sonst irgendwie, und bis es bei ihnen im Lager ist, dauert eine Zeit. Trotzdem ist es schon ihr Eigentum. Sie haben es ja schon bezahlt. Also, dann ist es auch schon ein Lagerbestand, unterwegs befindliche Ware, wie der Bilanzierende sagt, ja, und zeigt das unter der Position Rohstoffe in seiner Bilanz. Beim Edelmetall gibt es aber noch ganz andere, äh, Spielchen. Es gibt Ihnen jemand das Edelmetall und sagt: „Mach mir etwas daraus.“ Dann haben Sie Edelmetall in Hand. Wenn Sie Inventur machen, finden Sie Edelmetall, aber es gehört Ihnen nicht. Es hat also auch in Ihrer Bilanz nichts zu suchen, weil Sie haben dafür kein Geld bezahlt, ja? Ähm, und so gibt es eine ganze Menge von Situationen, wo es wichtig ist, wie verhält sich mein Eigentumsgedanke, also sprich, was ich habe ich bezahlt, zu dem, was ich in Händen habe oder nicht in Händen habe. Und das Ganze zum Schluss, äh, stimmig zu machen oder abstimmbar zu machen, ist es auch richtig, was ich da jetzt zum Schluss bilanzieren will als mein Eigentum nenne. Dafür brauche ich eine ganze Menge Komponenten. Und das würde ich dann, wenn ich die zusammenfasse und, ja, abstimmbar mache, dann spreche ich von einem System. Aber warum ist diese Nachverfolgung von Edelmetallen so viel komplexer als bei anderen Rohstoffen? Also, was genau ist das? Es ist wichtig und notwendig wegen der Volatilität, wegen der, Wertfindung in diesem Edelmetall. Wenn Sie große Preisschwankungen haben, Sie brauchen sich ja nur die, Marktpreiskurve von Gold anzusehen, die Sie jeden Tag in der Tageszeitung lesen können. Ähm, Dann ist es schon enorm wichtig. Sie können nicht einfach ein Kilo Gold kaufen und dann auf einen Auftrag warten und dafür dann irgendwelche Bondträte machen und dann in 4 Wochen oder 6 Wochen, wenn Sie das gefertigt haben, verkaufen wollen. Und der Kunde wird Ihnen dann sagen: „Ja, aber das Gold ist doch viel weniger wert. Also, das nehme ich nicht für dieses“, ja? Also, Sie müssen sich preislich dann einigen. Das heißt, Sie einigen sich auf 'n Preis, der heute gilt. Dann müssen Sie auch für diesen Preis dann liefern, egal wo der Preis dann in Zukunft ist. Und daraus ergibt sich zwangsläufig eine Verfolgung der Mengen, die Sie für diesen Auftrag wieder vorsehen, und zwar von Anfang an, vom Auftragseingang bis zum Ausgang. Jetzt weiß ich ja keins, dass diese Edelmetallverfolgung in Ebenen unterteilt werden kann. Ich, habe verstanden, dass das 3 Ebenen sind. Kann man die als physisch, virtuell und buchhalterisch aufteilen? Wie würden Sie diese 3 Ebenen uns erst mal Ja, kurz einleiten? ja, rein physisch unterscheidet sich's eigentlich gar nichts von 'nem ganz normalen Rohstoff. Ja, Sie haben Edelmetall, das kaufen Sie und das landet in Ihrem Lager und Sie verwenden das. Das ist 'ne ganz normale Glatte wie 'n Kassenbuch. Sie haben Plus und Minus und gucken unten drauf, was da steht, und dann machen Sie Inventur und dann stellen Sie fest, das stimmt oder stimmt nicht. Das Haben wäre Sie die erste physische Ebene, richtig? das ist 'ne normale physische Ebene. Da bewegt sich Metall und per Inventur gleichen Sie auch ab, ob das noch alles da ist und richtig ist. Wenn nicht, haben Sie halt, 'n Diebstahl oder sonst irgendwie, 'ne Stelle, wo das verschwindet, ja. Müssen Sie halt dann klären. Aber das sind andere Sachen. Das ist also soweit einfach. Und wenn Sie moderne Systeme haben, Fertigungssysteme haben, dann unterstützt auch 'ne Software wie beispielsweise SAP, ähm, ganz klar auch die Entnahmen aus dem Lager in die Produktionsstätte für ihren Kostenträger, was sie fertigen an Waren. Und sie wissen dann zum Schluss, wenn das Gerät oder was auch immer oder das Produkt fertig ist, wie viel von diesem Ausgangsprodukt, was sie vom Lager geholt haben, was eine Identifikationsnummer hat, eine Stoffnummer hat, wie viel darin enthalten ist. Das können Sie alles tracken mit diesen Dingen. Aber das ist alles eine ganz normale, Fortschreibung, wie in einem Kassenbuch. Jetzt haben Sie aber so 'n Kilo Edelmetall, sprechen wir mal immer von Gold bei Edelmetall, ähm, das landet dann zum Schluss in 10 oder 20 Produkten mit kleinen Anteilen und geht zu unterschiedlichen Zeitpunkt, aus der Firma raus an Ihren Kunden. Und damit wird ja Ihr Bestand von dem 1 Kilo, den Sie ursprünglich mal hatten, im Lager immer weniger. Und die Frage ist, war das Ihr eigenes Metall, was Sie gekauft haben?
Oder war es unter Umständen dem Kunden sein eigenes Metall, was da rausgegangen ist? Also, das wäre dann quasi die virtuelle und dann auch die buchhalterische Ebene, die ich Genau, betrachten müsste. Mhm. da kommen Sie dann langsam in eine andere Ebene hinein, die dann mit der rein physischen Bewegung als Ja. Basis, ist die noch vorhanden, selbstverständlich, aber es wird dann immer filigraner, weil Sie dürfen zum Schluss bei den ganzen Bewegungen die Wertfindung dafür nicht vergessen. Wir sprechen da ja auch von natürlichen Mengen. Ich kann mir vorstellen, dass man das nicht einfach nachzählen kann, aber ich frage mich, wie behalten denn ein Unternehmen diese 3 Ebenen, also eine physische, eine virtuelle, eine buchhalterische im Griff? Wie kann das funktionieren? Man kann ja nicht jeden Tag durchzählen gehen. Also, ich kann natürlich nur für die Firma, reden, aus der ich, diese ganzen Erfahrungen, schöpfe und, kann sagen, das war nicht zu allen Zeiten einfach, ja, als ich den, Job damals im Controlling übernommen habe. Jetzt muss ich aufpassen, dass ich nicht so sehr viel aus dem Nähkästchen plaudere. Da war schon, manches im Argen, Das ja. glaube ich, dass das vor allen Dingen auch in der Vergangenheit ohne die technischen und auch die Softwaremöglichkeiten hochkomplex war. Was sind denn mittlerweile die Möglichkeiten, die wir haben, um das zu vereinfachen? Zumindest, vereinfachen möchte ich noch nicht mal sagen, aber zumindest die Möglichkeiten sind heute über die, IT-Unterstützung natürlich wesentlich besser wie vor 40 Jahren. Also, das ist eindeutig, ne? Und, grade komplexe Systeme wie SAP, die, bieten also Wahnsinnsmöglichkeiten. Und dann trotzdem, es fehlt dann immer noch dieses i-Tüpfelchen und, ja, das war auch, im Rahmen von SAP, die Dinge, die ich da teilweise installiert habe, ja. Sie haben gerade von diesen Wahnsinnsmöglichkeiten gesprochen. Was muss denn ein System leisten, damit da so eine Transparenz gewährleistet ist, damit man nachvollziehbar, arbeiten kann? Also, spätestens für den Wirtschaftsprüfer oder Steuerprüfer, also die Leute, die dann wieder aufs Geld schauen, ist es dann wichtig, dass sie, irgendwie nachweisen können, was ihnen gehört und was das Ding wert ist, was sie da dafür bezahlt haben. Denn damit, steht und fällt, zum Schluss auch ihr Bilanzergebnis und darunter natürlich irgendwo das Betriebsergebnis, wem sie das zurechnen, ja. Ich würde gern von dieser Vogelperspektive der 3 Ebenen jetzt mal in eine dieser Ebenen noch mal ein bisschen mehr zoomen, in die buchhalterische Ebene, also quasi Edelmetall-Controlling. Ähm, vielleicht erst mal einleitend noch mal gefragt, was versteht man unter Edelmetallbuchhaltung? Was ist da das Besondere? Das Wort Buchhaltung drückt eigentlich schon aus, welcher Sprache man sich bedient. Ich habe das immer so erklärt, dass, will mal so 'n Rückschritt machen zu der Erklärung vorhin zu der Lagerbuchhaltung, wo ich 'n reines Kassenbuch habe. Ich nehme etwas ein, nehme etwas raus. Da habe ich zwar auch 'n Plus oder Minus, habe aber keine Doppik. Ich weiß nicht, ob das Ergebnis, was ich da mache, richtig ist, ja? Wenn ich 'ne Bilanzierung habe ich 2 Seiten, aktiver, passiver oder in einfacher, Syntax ausgedrückt, ich habe soll oder haben. Wenn ich einen Betrieb habe und, dann gebe ich erst mal Geld aus dafür, dass ich ein Haus habe oder sonst was oder Betriebsstätten habe oder Vorräte habe. Jetzt reduzieren wir es mal aufs Gold. Ich habe also 1 Kilo Gold und zahle dafür meine 100.000 €. Nehmen wir mal einen glatten Betrag. Dann habe ich in Buchhaltungssprache ausgedrückt im Soll 1 Kilo Gold und im Haben habe ich mein Eigenkapital, was ich dafür eingesetzt habe, mein Geld. Das kann ich als Konten bezeichnen. Das eine ist das Waren, das Lager und das andere ist mein Eigenkapitalkonto. Und alle anderen Bewegungen, wenn mir jetzt einer zum Beispiel, sagt: „Das ist ja schön, dass du 1 Kilo hast, aber ich hätte gern was gefertigt, was 2 Kilo Gold beinhält. Das kaufe ich aber nicht. Ich kaufe nur 1 Kilo von dir und 1 Kilo stelle ich dir bei.“ Oder umgekehrt: „Du machst mir etwas, was 1 Kilo schwer ist, aber das kaufe ich nicht von dir, ich gebe es dir einfach.“ Dann habe ich auf einmal 2 Kilo in meinem Lager und in meiner Fertigungsstelle, aber mir gehört nach wie vor nur 1 Kilo. Ich vermische beides, weil es ist ja vertretbares Wirtschaftsgut wie Öl, wie Wasser. Sie merken das zum Schluss nicht mehr, welches Edelmetall Ihnen oder dem anderen gehört. Also brauchen Sie dafür ein Werkzeug, um immer festzustellen, dass von dem, was Sie da in Händen haben, wie viel Ihnen da gehört und wie viel nicht. Wenn Sie also jetzt,
einen Wareneingang haben von 1 Kilo, wofür Sie nichts bezahlen, dann haben Sie auf der einen Seite, jetzt spreche ich mal wieder buchhalterisch, im Soll, im Lager 1 Kilo mehr und im haben Sie eine Schuld, um das 1 Kilo wieder herauszugeben. Was ich da so raushöre, korrigieren Sie mich, ist, dass man quasi nicht nur, dass man also mehrere Ebenen betrachten muss, mengenbasiert beispielsweise betrachten muss und verschiedene Ebenen, weil man ja nicht eben sagen kann, die Farbe von dem Edelmetall von Person A ist blau und die andere ist grün, sondern man muss es eben aus verschiedenen Mengenperspektiven beleuchten, oder? Mengenperspektiven und, immer Mhm. die Wert und immer den dazugehörigen Wert dieser Bewegung mit erfassen. In Welche der Be Anforderungen müssen denn da erfüllt sein, dass das möglich wäre, diese Form der Buchhaltung? Na ja gut, in dem Fall, den ich gerade eben, sagen wir mal, angeschnitten habe, kommt ein Kunde und legt Ihnen 1 Kilo hin und sagt: „Ich will dafür was gefertigt haben." Haben Sie auf der einen Seite das Lager. Der muss ja seinen Lagerbestand mit seiner Klatte, mit seinem Kassenbuch in Anführungsstriche um 1 Kilo erhöhen. Damit hat er einen Buchungsbeleg und zeigt: „Ich habe jetzt in meinen Regalen 2 Kilo liegen", nämlich mein eigenes, was ich ursprünglich bei der Firmengründung eingebracht habe, und ein zweites Kilo, was mir der Kunde gebracht hat. Wenn ich jetzt aber auf der Habenseite schaue, auf Gegenseite, habe ich 'ne Gegenbuchung. Ich habe ein Gewichtskonto, nehme ich jetzt mal 'n neuen Begriff, den wir noch nicht verwendet haben, schreibe dem Kunden 1 Kilo im Haben gut, das ist das, was ich schulde, und das andere Kilo ist mein Eigentum, was immer noch im Haben steht als Eigenkapital. Und wenn ich dann Inventur mache, stelle ich fest, in meinem Lager sind 2 und davon gehört eins mir und eins gehört dem Kunden. Klingt Und für wenn mich ich so, als bräuchte es wirklich eine große Transparenz, um diese Wertströme, die Gewinne und die Verluste immer im Auge zu behalten, aus verschiedenen Perspektiven dann, ne? In dem Fall, was wir eben beschreiben, sind wir noch ganz normal auf der Mengenebene. Wenn wir jetzt zur, wertbasischen Seite wechseln, stellen wir fest, dass wir am Anfang 0 hatten, 1 Kilo gekauft haben und damit Eigentum haben. Und wenn wir jetzt Inventur machen und zählen 2 und ziehen eins ab, was wir schulden an Menge, bleibt eines übrig. Und das entspricht dem, was wir gekauft haben. Jetzt kommt die Wertkomponente hinzu. So einfach ist eigentlich die Rechnung. Dass das dann sich sehr weit auseinander dividiert, das kann ich Ihnen dann, ja, vielleicht im Laufe des Gesprächs noch an anderen Beispielen mal schmackhaft machen, ja. Die Zuhörenden aus der Buchhaltung, husten jetzt leise, weil sie das verstehen und alle anderen. Ja, ja, Aber klar. es ist eben Ich ein Zusammenspiel, um eben ja, diese Bestände nachzuvollziehen. So verstehe als ich das auch. ja, aus meiner Erfahrung, kann ich nur empfehlen, wenn also jemand, Projekt aufmacht, Edelmetallverfolgung, weil er sieht, dass er, große Mengen Edelmetall bewegt und damit Preisrisiken, also, eingeht. Und, wird ja in der Regel 'n Projektteam Team gebildet aus den Leuten, die in der Fertigung sind, die Lager verwalten, also sprich den Tresor. Es sollte, dort zum Schluss auch 'n Teilnehmer dabei sein, der diese, ähm, wie soll ich sagen, diese Kommunikation über das für das, was eingerichtet wird, dann meistens ja EDV-mäßig, dass das 'n Buchhalter mitbegleitet. Also jemand, der sattelfest ist in dieser Syntax. Einmal ein Schwenk in diese buchhalterische Perspektive gemacht und ich merke dadurch auch noch mal, wie wichtig, es ist, Herr Kainz, was Sie gerade sagen, dass jemand mit einem buchhalterischen Verständnis da den Blick drauf hat. Ich würde aber gerne noch mal an der Stelle jetzt von dem Buchhalterischen zurück zu dem Zusammenspiel dieser Ebenen. Also, wir haben ja Mhm. gesagt, die physischen Bestände, sind genauso wichtig wie der virtuelle Blick und der bilanzielle. Warum ist es eben so wichtig, diese 3 Ebenen nicht isoliert zu betrachten? Also, warum sollten wir sie alle 3 im Auge behalten als Weil sie Gesamtmodell? weil sie zum Schluss die Verprobung, ob das, was sie in den einzelnen Bereichen gemacht haben, richtig ist, können sie nur machen, wenn sie alles, ähm, quasi bilanzieren. Wenn Sie alles erfassten, was Sie an diesen Beständen haben, immer den Wertcharakter mit betrachten, damit Sie erkennen können: „Jawohl, das ist richtig, was ich bis dahin gemacht habe." Es ist immer wieder diese Art Eigentumsfortschreibung. Was gehört mir?
komme ich auf dieses Ergebnis, was ich da errechne durch eine ganz einfache, simple Rechnung, Anfangsbestand plus Zukäufe an Edelmetallen, also sprich das, was ich kenne, was ich bezahlt habe dafür und was habe ich verkauft, mit welchem Erlös. Kann ich natürlich nie abziehen, sondern kann nur abziehen von dem Bestand meiner Einstandswerte, ist klar. Differenz zwischen dem Erlös und dem Anstandswert ist mein Ertrag. Und dann gibt es eine Bestandsmenge. Und diese Bestandsmenge, diese Eigentumsmenge, wie ich sie dann nenne, die wird dann nachgewiesen über die einzelnen, ähm, Fortschreibungen im Lager, auf den Gewichtskonten oder aber auch in anderen virtuellen Konten, zum Beispiel schwebende Aufträge und so weiter. Es geht ja noch weiter. Also, wir haben ja da, jetzt nur mal so ein bisschen angekratzt mit einfachen Bewegungen, ja. Was ist, wenn einer 'n Edelmetall mal hinlegt und Sie sollen daraus was machen? Das ist ja das einfachste Beispiel. Ich stelle mir jetzt gerade so ein bisschen die Frage, ja, was man eben oder wie man vielleicht sicherstellen kann, dass, diese Ebenen sauber ausgeführt werden, dass da nicht das Risiko passiert, dass man am Ende doch nur vielleicht die, eine Ebene betrachtet. Wie kann man diese Risiken vielleicht auch vermeiden in der Praxis? Als Erstes stößt ja der Fehler auf, dass Sie diese einfache Rechnung, die können Sie ja immer machen. Also, das sollten Sie als erstes mal in der Lage sein, genauso wie, ob ich Kohle kaufe oder sonst was oder Heizöl kaufe für mein Ding. Ich muss ja wissen, wie viel noch im Tank ist und wie viel welchen Wert das repräsentiert. Also, diese Rechnung können Sie auf der einen Seite immer machen. Also, sprich, einen Sollwert ermitteln, was mein Eigentum wohl sein muss. Und Sie werden dann über Inventur und über das Heranziehen anderer Parameter, zum Beispiel schwebende Aufträge, wofür Sie Edelmetall gekauft haben oder Beistellungen, die Ihnen einer geleistet hat. Wenn Sie das dann zusammenrechnen und Sie kommen nicht auf dieses Ergebnis, muss irgendwo etwas falsch gelaufen sein. Dann müssen Sie nachjustieren, müssen Sie gucken, wo ist der Fehler? Und Sie müssen auch zum Schluss mit Differenzen umgehen. Kommen wir vielleicht später noch mal drauf, gerade dann, wenn das Edelmetall, aus dem Lager verwendet wird für die Produktion, ne? Sie machen dann irgendwas und so weiter und in der Summe, wenn das Kilo weg ist und alle Güter sind verkauft, dann machen wir mal das Lager und die Fertigung wieder leer, dann werden Sie feststellen, dass Sie bei den 1.000 Verkaufsbewegungen, die Sie, gehabt haben, zum Schluss keine 1.000, Gramm Gold verkauft haben, sondern 998 oder sogar 1.003, weil Sie, Gramm, weil Sie durch Rundungsdifferenzen oder sonst irgendwas, gedanklich mehr in Rechnung stellen. Ja, die haben sie aber gar nicht verkauft, sondern nur 1.000 sind ja weggegangen. Das heißt also, auch diese Differenzmengen müssen Sie zum Schluss in irgendeiner Weise handeln und auch, deutlich machen. Die müssen sie aufzeichnen, die müssen sie summieren, ja? Und so wird das System immer feiner. Zum Schluss müssen Sie diese Differenz entweder nachkaufen oder verkaufen, wenn Sie zu viel haben und so weiter, ja, gedanklich. Also auch da stelle ich fest, ohne den buchhalterischen Blick permanent Mhm. läuft's einfach nicht. Deswegen, würde ich gerne so langsam ein bisschen mit Ihnen gemeinsam auch so einen kleinen Ausblick wagen und, Sie gerne fragen: Was würden Sie einschätzen aus Ihrem jahrelangen Blick? Sie haben jahrzehntelang beobachtet auch, wie sich die Branche verändert, entwickelt. Wenn wir jetzt so nach vorne blicken, was glauben Sie, welche Rolle wird Digitalisierung und Automatisierung in der Edelmetallverfolgung mehr und mehr noch spielen? Was glauben Sie, wird sich da vielleicht noch mehr verändern oder was werden wir brauchen? Ich kann mir vorstellen, dass das eben durch eine digitale, automatisierte, Verfolgung das Ganze noch mal sicherer werden kann. Und ich meine, es ist ja auch jetzt schon so, Sie haben es ja angedeutet, vielleicht frage ich anders, wie unterstützen denn auch moderne Systeme, die es jetzt schon gibt, die Edelmetallbilanz, eben diese 3 Ebenen, die physische, die virtuelle, die buchhalterische, jetzt Ja, schon? dadurch, dass Sie natürlich riesige Datenmengen produzieren, egal wo, die können Sie natürlich mit den heutigen Systemen viel besser abbilden. Heute ist, Datenmenge kein Thema mehr.
Was da anfällt, ist egal. Die logische Struktur muss zum Schluss stimmen. Wobei logisch in dem Fall nicht nur dieses Fortschreitende, wenn ich was hineinschmeiße oder was da passiert, jenes, sondern immer diese, tut mir leid, ich komme dann immer wieder auf diese Topik der Buchhaltung zurück. Ich tue dann etwas, kann eine ganze Menge machen und mache dann eine zweite Rechnung, wo gleich ich dieselbe Werkzeuge nutze, nämlich die EDV oder so irgendwas, und sage, okay, dann mache aber die zweite Rechnung auch, aber nach diesen Vorgaben. Ja, und mache diese Bestandsrechnung, wie ich sie vorhin gesagt habe. Was muss mein Sollbestand sein nach diesen Vorgaben? Und was ist es, wenn ich meine ganzen einzelnen Klatten, die ich da habe, mit Gewichtskonten, mit Lager und so weiter und Auftragsbestände zusammenziehe, kommt da dasselbe raus. Und handle auch die Differenzen. Erstmal identifiziere ich, wo sind die Differenzen, wo in der Fertigung, an welchem Kostenträger, an welcher Maschine oder sonst irgendwas. Dann habe ich das, dann kann ich das zuordnen und dann handle ich die auch, bewerte die und gebe die in das System ein, damit dieses Gleichgewicht wieder erreicht ist zu dem, was ich auf der einen Seite für sich vorfinde und das, was mir gehört. Herr Kainz, vielen Dank bis zu dem Moment. Ich würde Sie gerne zum Schluss, wir haben jetzt vieles angerissen, natürlich nicht zu Ende besprochen, aber es geht ja vor allen Dingen darum, nochmal so einen kleinen Blick aus Ihrer Perspektive auf das große Thema zu bekommen. Und ich würde Sie gerne zum Schluss ganz offen fragen, wenn Sie jetzt vielleicht den Zuhörenden, viele davon vielleicht auch in Entscheidungspositionen ganz unterschiedlicher Art, einen Rat mitgeben könnten aus Ihrer jahrzehntelangen Perspektive. Worauf sollten vielleicht Unternehmen im Bereich der Edelmetallverfolgung, Controlling unbedingt achten? Ja, möglichst die Preisrisiken zu vermeiden. Das heißt, ein Rückdeckungssystem aufzusetzen, was diese Edelmetallbuchhaltung, sage ich jetzt mal allgemein, hergibt, wo man dann erkennen kann, jawohl, ich muss dieses oder jenes tun, kaufen oder verkaufen, damit ich keine Ertragsrisiken eingehe. Ich meine, die Ölproduzenten machen das ja heute ganz deutlich. Sehen Sie an der Tankstelle. Die können das perfekt. Haben auch ein Preisrückdeckungssystem, was hundertprozentig gut funktioniert. Das sieht man an den Überschüssen, die am Jahresende rauskommen. Genau dasselbe müssen Sie aber beim Edelmetall auch machen. Sie sind gezwungen dazu. Sonst verlieren Sie unter Umständen Geld und wissen gar nicht warum. Genauso werden wir es einfach weiter versenden, was Sie sagen, Herr Kainz, und weitergeben. Und ich bedanke mich, dass wir es gewagt haben. Es ist ja ein hochkomplexes Thema, in dem ich ja gar nicht und Sie sehr, sehr tief drin stecken und gesteckt haben die letzten Jahrzehnte. Deswegen freue ich mich, dass wir gemeinsam darüber gesprochen haben, trotz allem es gewagt haben. Und ich bedanke mich für Ihren Input und das Gespräch. Okay, danke erstmal. Das war Reinvented, der Business-Podcast von Share IDS. Mehr Impulse, Best Practices und Hintergründe finden Sie auf share-ids.de. Wenn Sie wollen, hören wir uns in der nächsten Folge wieder. Bis dahin, machen Sie es gut.